Der Talski ist der Chef. Warum neigt man eigentlich dazu, mehr am Innenski zum Fahren? Die Antwort ist eigentlich ganz einfach. Es ist Angst. Ich hab keine Angst. Ich hab keine Angst, aber mein Kopf hat's. Hä? Der Kopf denkt sich eigentlich immer, wenn ich jetzt hinfliege, was tut weniger weh? Da geht's ganz schön weit runter. Das ist näher, das tut nicht so weh. Deswegen fliegt man eigentlich immer zum Hang. Du glaubst mir sicher nicht, also probier's einmal aus. Hangseitig umfliegen ist nämlich viel leichter. Der Talski ist erst dann der Chef, wenn man es schafft, im Kopf zu sagen, dass es sicherer ist, vom Hang weg zu bleiben. Das schafft man, indem man die Knie zum Hang gibt und den Oberkörper nach unten neigt. Das nennt sich dann alpines Fahrverhalten. Willst du mehr Technik-Tipps, dann mach's Plus weg für mehr so Videos.